So, was erwarten wir vom First Pick? Also, wenn es jetzt nach mir geht, ich persönlich finde... Ich muss hoch. So. Ich persönlich finde, Ari ist super OP. Ich weiß nicht, ob sie First Pick worthy ist persönlich, jetzt vor allem mit Azir-Ban. Mit Azir Global Band ist er immer noch, nehme ich an, right? Ich persönlich finde Ari super stark. Ansonsten, T1 auf Red Side, das heißt, ist die Frage, kommt irgendein crazy Counterpick von Kiria? Ja, oder spielen wir hier Standard, sowas wie LUCIAN NAMI wieder? Wir wissen es nicht. Warum spielt Reckless nicht? Ich weiß auch nicht, ne? Ich wurde hier irgendwie gebaitet. Ich verstehe, warum spielt Kiria? Möchte ich nicht. Band bis 14.5. Aber auf der LCK ist ja auch gebannt. Da ist 14.5. Warum ist Azir Global gebannt? Soweit ich weiß, wegen einem Bug mit seinem EQ, bei dem er teils einfach invisible ist. Reckless kommt dann zu Game 2. Okay, dankeschön für die Aufklärung. Dankeschön. So, Corki-Ban verstehe ich persönlich auch nicht, ne? Ich weiß, ja, Faker hat so 40 Games am Stück gewonnen mit Corki, aber seit dem Eclipse-Change finde ich jetzt nicht so schlau. Mit seinem EQ, lol. Mit seinem EQ. Entschuldigung. Damon Band nur gegen Faker. Ja, ist die Frage, ne? Also Corki, Oriana raus. Also, ich finde jetzt einen Ari First Pick nicht so schlecht. Muss ich ehrlich gestehen. Ash Band noch okay. Ich fand hier einen Ari First Pick nicht so schlecht. Kannst du diesen Global Bann erklären? Das heißt einfach, dass der Champion wird nicht gebannt, er darf nicht gepickt werden aufgrund von was auch immer. Nein, in dem Fall ist ein Bug mit Azir, soweit ich das weiß. Nico gibt's noch. True. Ich finde aber Ari finde ich stärker momentan. Mit seinem Turret Game gibt der okay. So, da haben wir den Bug. Was ist der Global Bann? Der Global Bann ist Azir. Ne, hier in der Mitte. Da. Ja, also Ari ist offen. Ich weiß nicht, warum du zwei Mittlern bannen würdest, wenn du nicht für irgendeinen, also wenn du nicht irgendeinen Prio-Pick im Kopf hast. Dann hast du Johnny auch gebannt. Beigebannt, das heißt. Okay. Okay. Fair enough. Kann ich sehen. Jetzt Ari plus Lucian. Ari plus Lucian. Oder LUCIAN NAMI. Quay ist noch offen. Quay Ari sind noch offen als Midliner. Talia ist auch noch offen, wenn sie wollen. LUCIAN NAMI ist auch noch offen. Okay. Okay, Aatrox. Oh, LUCIAN. Was halten wir davon? Wie finden wir das Ganze so? Oh, und auch noch gegen Smolder. Was halten wir davon? Abstand ist die richtige Antwort. Sehr genau. So, okay. Also Ari ist offen, Quay ist offen, Talia ist offen. Er geht Syndra, weiß ich nicht. Oder ob das einfach so ein Horror von ihm ist, ne? Ne, Milio wegnehmen ist komisch, ne? Okay, jetzt muss Nami auf 3 kommen, obviously. Jetzt muss Nami auf 3 kommen. Die Milio W, die erhöht dann auch die Range von Smolder Q, nehme ich an, right? So wie es Rapid Fire auch macht. Das heißt, ich könnte sogar sehen. Okay, so, Midlane-Band. Jetzt ist die Frage, was bannen sie? Hui und... Bannen sie noch einen zweiten? Oder bannen sie nur Hui? Weil du hast Hui, Ari und Talia. Die 3 Midlaner sehe ich jetzt hier. Also die 3 Midlaner sehe ich hier. Ich weiß nicht, ob du Hui und Ari wegbannst. Auf Seiten von Damon. Bannen wir dann noch? Rel, interesting. Man muss bedenken, dass T1 natürlich den 4. Pick hat. Kassante Bann, okay. Ich würde hier wirklich, also, wenn ich Damon wäre, würde ich schon die Ari bannen, persönlich jetzt, weil LUCIAN NAMI, Aatrox, wenn du dann noch eine Ari reinbekommst, dann ist es schon eine harte Teamfight Snowball kommt von T1. Das heißt, hier Ari bannen würde ich schon fühlen, persönlich. Dankeschön. Ich habe mal recht. Das ist gut. Midlane oder Jungle hast du jetzt. Okay, du hast Poppy, aber ist nicht so geil gegen die Gegner. Du hast Jarvan. Potenziell, aber Spyro kann rausfliegen. Schade. Sind sauer der andere Bruiser noch? Weiß ich nicht. Klar, Poppy super stark im Early Game. Vor allem, wenn Ona Level 2
Shenanigans macht. Okay. Talia, Hui, die beiden Midliner, die noch offen waren. So, die zu meinen kommen. Gut sieht er aus, Herr Engelmann. Ich denke, du siehst besser aus. Kein Comment. Comment auf Atrox jetzt? Okay. It's not exciting. Oh, a change? Yeah, Karmas and Zhao, we've been seeing a lot of this. And I do like it a lot. I'm just shocked given ja. Comet Atrox einzige Chance. Okay, I get it. Super Heavy AP. Super Heavy AP. Das heißt, du brauchst ja auf Toplane noch irgendwas, was AD Damage macht. Außer du willst den Small auf Toplane flexen. Was für gute Besserung, ja, aber du musst dich doch ausschlafen von deinem Cola-Rausch. Habe ich gedacht. Und deswegen gute Besserung. Ich hoffe, dir geht's heute besser, Mann. Nein, ich hab Croc. Ich hab Croc, nein. So, Last Pick. Du hast den Sau offen, du hast Javan offen. Von den AD Jungle. Du hast jetzt, theoretisch hast du eine Poppy, ja. Aber du willst auf jeden Fall was Aggressives im Early Game. Das heißt, hier ein Javan würde ich schon nicht schlecht finden, persönlich. Right, so ein kleiner Javan. Nocturne is going to be the choice here. Sehr starkes Sidelaning von T1. Sehr starkes Sidelaning, sehr wenig Playmaking. Sehr wenig Playmaking für meinen Geschmack. Wir spulen vor, Minute 20, Minute 25. Nocturne Talia wenig Playmaking. Okay, es ist kein Javan, der EQ-Ulti drückt. Okay, sorry. Bruder, spielen wir selbes Game? Nee, anscheinend nicht. Es ist nicht dasselbe wie eine Javan-Ulti. Das Sidling ist super stark später. Deswegen, was halten wir von Renekton? Was halten wir von Renekton? But it just feels like I press my paranoia and then Zeus flanks. But if DK is able to use the kiteback power of this composition to stay away from that, I think the Abstand? Wirklich? Also, habt ihr in letzter Zeit Solo-Queue gespielt? Und habt ihr mal gegen den Renekton mit Eclipse gespielt? Das ist, also, es ist wirklich verrückt, was da teilweise, also, es ist wirklich verrückt, was da passiert. Wird gesolo-killt? Ja, okay. So, Ingame Sound, Lautstärke. Einmal checken, bitte. T1, T1 fighting! Yeah, I really don't know what you were going. I followed you, but I had no idea what I was going for. Right when I started speaking, I was like, well, I shouldn't do the same thing. But I thought about it too late, so I like. Ich bin Renekton WEEQ armer für 80% meiner Leben macht for me free. Top. Ich brauche hier mehr Opinions. Lautstärke. Great addition to the LCK. Just gives me more of an excuse. Minimal lauter. To talk about anime. So, I'm very happy. Passt. Fuck. Is there any anime character that jumps out at you that's like Lucian? Fuck. Bisschen lauter. Fuck. Ich kann nur 2. Guck, es geht nicht. Es geht nur 7 oder 9. Ah, ich hasse es. Yeah, and like. Ich hasse es. Kein Comet Ajax. Warum nicht? Okay. That's fine. So, jetzt 9%. Das wird schon passen. So. Bin Jungler, das heißt, wir reden ein bisschen über Jungle-Matchup. Ich finde, Rap-Buff-Start finde ich interesting. Ja, normalerweise mit Maokai magst du ja eher diesen Raptor-Start. Auch bei Nocturne, das heißt theoretisch, was passieren könnte, ich glaube, also, na, wir sehen schon, Faker ist ja am Pressure in Midlane. Was wir sehen könnten, ist ein potenzieller Level 3 Topside-Invade. Das könnte ich sehen, weil Nocturne gewinnen wollen wir uns ziemlich hart. Faker mindestens mal 50-50 Prior, würde ich sagen. Na, außer Karma spielt aggressiv für Lane Push mit AQ. Kommt drauf an, müssen Midlane zeigen. Ja, das Bot, der wird halt schon gepressured, klar. 11-0 Aatrox, ja, passt.
Heißt, müssen wir jetzt schauen, was Ono macht, ob er für den Full Kill geht oder ob er für den Weg geht. Sieht dann Full Kill aus, so wie Faker hovert into Botside rein. Sieht der Ward von Faker, der sieht die Raptors. Das heißt, wir wissen, also beide Jungler wissen genau, was passiert auf der Map. Ja, wir haben den Double Full Kill. Standardmäßig. Was sagst du zu LUCIAN NAMI zurzeit? Ich finde es ehrlich gesagt nicht schlecht. Also, ich finde es nicht schlecht, aber ich bin auch ein bisschen spoiled. Ne? Ich schaue sehr viel, ich bin spoiled von Ruler, LUCIAN. Ich weiß nicht, ja, gegen Genji sah es nicht so gut aus, aber trotzdem. Den gemissten Q habe ich gesehen. 3 Minuten später Bus kam nicht sollte, kein Problem. Ja, bei der Jungler Full Clear noch dann hier obviously den schnelleren Clear. Das heißt, er kann sich jetzt entscheiden, er könnte es honestly auch noch. Obwohl, er hat Raptor verschaltet, das heißt, er kann nicht mal zu seinen Raptors. Und er weiß auch, dass die Maokai Raptors nicht starten. Das heißt, oint er jetzt hier rum, bis die Crab startet. Das ist ein aggressiver Trade. Interesting. Das ist ein hart aggressiver Trade. Ward gefällt mir, das heißt, wir werden hier gleich. Also, wir reden in der Wir-Form, oder? Wir reden von T1 in der Wir-Form. Ist es akzeptiert, oder? Ja? Okay. Ja, wenn er sagt, sehr gut, okay. Ja, dann wissen wir, was der Maokai macht, oder wann der Maokai auf den bestimmten Timern ist, währenddessen Lucid auch mit dem Ward auf den Raves. Ja, ja, okay, passt. Super, machen wir. Hast du etwa keinen T1-Vertrag wie wir alle? Ja, noch nicht. Ja, noch nicht. It doesn't quite hit the same, but I'd say it's still pretty strong. Faker's going to get leased up here. That's a big match. Fein, ist fein. Komplett fein. Face Rush carryt ihn raus hier. Hat aber keinen TP. Währenddessen Showmaker noch TP ab. War auch noch nicht Base. Ja, schwierig. Ja, super, super schwierige Lane-Situation. Klar, Kramer natürlich der Lane-Bully, würde ich jetzt mal behaupten. Zusammen mit Nico. Nico, Orianna, Karma, so die Holy Trinity der Lane-Bullies. Madison bei der Jungler, ja, die machen einen entspannten, ne? Also Lucid hier einen kurzen Umweg. Wait, der läuft direkt hoch, okay, wollen sie... Guter Read. Guter Read. Durch den Ward auf den Raptors. Der davor schon von Lucid geplaced wurde. Nicer Chunk von Gumayusi. Hier gezündet, Barrier schon auf Cooldown. Das Maokai nicht gegen das komisch. Das schätze ich mal nicht. Ja, ich glaube auch mit Maokai clearen ist nicht schlecht. Ja, vor allem wenn du gegen den Champion wie Nocturne spielst, musst du halt schauen, dass du etwa gleichzeitig Level 6 hittest. Ja. Faker war gut, oder? Ich habe ihm 30% HP genommen, war ein guter Geld, oder? Währenddessen Zeus, das passt, oder 2 Waves weg, kein Problem. TP zurück, war ein Witz, er verliert nicht die ganze Welt, er verliert die Kennen. Wenn ich es richtig gesehen habe, wir bekommen dafür einen Drake, ist glaube ich in Ordnung. Ist vollkommen in Ordnung. But Lucid is going to get triple blades. They got a proxy off, so they get that. And they bullied Zeus off the wave as well as forced his TP. So a lot of this, I think, ja, 3 Gubis, ich hasse sie. Ich hasse sie so sehr. Ich mag eine Gubi pro Spawn, weil sie mir mehr XP gibt. Ja, sie gibt mir mehr XP und sie benutzt meine, also ich krieg einen Stack auf meinem Jungle-Item. Ich hasse die 2 andere. Das heißt, Drake für Gubi Trade, ja, ich bin kein Freund davon. Vor allem, Hard Engage hat sie wohl nicht. Playmaking haben sie, vor allem auf Silence später. Wie möchtest du das haben? Du möchtest eigentlich, dass T1 dann irgendwie mal die Drake später contesten muss, right? Und nicht for free quasi Side Impression kann. Und sagen wir mal, wenn sie das wollen würden, ein Tier 2 Turret für einen Drake traden. Ja? Ist natürlich kacke, wenn du dann die Early Drakes gibst. Draft gegeben, nehme ich an.
Ich weiß nicht, ob die spezifisch vom Botlane-Matchup, ob LUCIAN NAMI, also ob Team Botlane einfach viel besser spielt währenddessen. Oh, sexy Stil. Gefällt mir sehr. Ein Camp für Level 6 ist auch. Das heißt, was Ohne machen könnte, er könnte jetzt in den Midlane-Busch stellen, einen XP von dem Range-Clip hier nehmen und dann ein Level 6 Surprise bekommen. Wenn das sind 30 Stacks. Ey, die haben noch keinen Timer. Okay, ich sag euch die Stacks ich gebe euch die Stacks immer durch. 30 Stacks gerade bei Smolder. Sehr wenig, to be honest, aber die Laning First war auch ziemlich hart. Guck mal. Hat noch Cleanse, ist gar kein Problem. Grundgütiger. Wenn das auf Toplane All-In, yep, Croc. Kriegt hier einen kleinen Chunk, aber that's about it. That's as far as it goes. Toplane verstehe ich nicht. Toplane verstehe ich nicht. Wie das Stack-Wette. Okay. So. Wir machen eine Wette. Wann hat der Smolder seine Stacks fertig? Wer am nächsten dran ist, kriegt von mir einen Sub gegiftet. So. Ihr müsst, ich kann eure Chatlogs lesen, das heißt, Lügen funktioniert nicht. Ihr müsst es guessen. Er hat jetzt gerade ich glaube, er hat 34 gehabt. Was heißt fertig? 225 Stacks. Wann hat er 225 Stacks, der Smolder? Wer am nächsten dran ist, kriegt von mir einen Sub gegiftet. Okay, ihr merkt euch eure Zahlen, ihr schreibt es jetzt rein, ihr merkt euch eure Zahlen und sobald es voll ist, schauen wir nach, ihr müsst euch dann melden. Und jeder nur eine Zahl, ich kann eure Logs lesen, Lügen bringt ihr nichts. Schummeln kann nur ich. Oh, währenddessen schöner Gang von... Meister Ops ist kleiner als 3. Ist es free? Nein, oder? Nein! Nein, oder? Ja, nein, oder? Gibt's hier kein Flash auf Zeus? Oh mein Gott, es ist ein Desaster. Es ist ein fucking Desaster. Und mir hat eigentlich dieser Counter-Gang gefallen. And I thought Lucid was going to counter gank, but instead they flash aggressively on top of Zeus. Owner, when he arrives, looks like es war ein schöner Lane-Gank von Lucid, muss man sagen. Und ich glaube, der Counter-Gank war auch okay. Der Gedanke war auch okay. Ja, nur leider das Follow-Up war schwierig, ne? Sobald die Maokai-Ulti durchkam, konnte Zeus, glaube ich, auch nicht moven. Ich möchte nochmal das Replay sehen, aber ich bin mir ziemlich sicher, Zeus wurde ein bisschen geblockt von der... Maokai-Ulti. So. Initial Engage, hier auch schön, ne, von Lucid. Direkt Raum gezogen. Und jetzt schauen wir die Maokai-Ulti. Ja, blockt Zeus halt komplett raus und deswegen ist ohne halt in einem 1v2-Szenario. Dann auch der Q von Lucid knockt Zeus nochmal zurück und Zeus hat halt kein Flash. Ja, es ist eine Tragödie. Ja, Showmaker auch mit First Move. Klar, Faker hätte Ulti gehabt, aber ich glaube, das hätte nichts geändert. Also ich bin mir ziemlich sicher, das hätte nichts geändert. Ja, eine Tragödie. Ja, Eclipse fertig für Renekton und ich weiß, ihr habt bestimmt auch schon Solo-Queue-Game gespielt auf diesem Patch und ihr wurdet bestimmt auch gegen Renekton bestimmt auch schon. Und ihr habt schon mal eine Combo von Renekton gefressen mit Eclipse. Es macht keinen Spaß. Es macht absolut keinen Spaß. Schöne Ulti von Faker und Lucid ist down. Oh, hat er Glück gefressen. Oh, hat er Glück gefressen. Oh, hat er Glück gefressen. Oh, Grundgütiger. Nein, aber er kann gedeiht werden. Er muss die ganze Wave hier droppen. Was bedeutet, Lucid kann... Wait, er droppt nicht die ganze Wave. Schönes Culling. Sehr schönes Culling. So. Was King jetzt hier machen wird? Er wird die Pressure aufhalten. Und jetzt ist die Frage, was macht Lucid? Geht er für den zweiten Gooby-Spawn? We got the stun coming in, that's the Q, and that is the end of him. He cannot step up to the lane. You can't walk up! You don't have flash! He's a Eclipse, man! He's just gonna shred through you, King, and on this Renekton popping off! Lucid has ult. He wants to use it. Yeah, they spot him too early. Ja, okay. Lucid ist gerade Botside, also hat sich gegen die Goobies entschieden. Also den Drake sehe ich jetzt, also den Drake-Contest sehe ich jetzt nicht, das heißt, ich frage mich, was Lucid hier macht. Ja, ich glaube, die Goobies wären auf jeden Fall free gewesen. Da ist auch der Assist-Ping auf den Goobies jetzt drauf. Schauen wir mal weiter, was wird. So, jetzt die Bubble. Trifft nicht. Ja, NT. 3 Plates auf... Mom! Wait. Okay. Passt. Was wird? So. Jetzt ist... Also, die Sache ist, jetzt ist Luz halt sehr spät auf den Goobies.
Klar, Faker ist halbe HP, das heißt, wahrscheinlich wird es nicht contested, aber ein bisschen awkward, weil jetzt spawnt noch sein Wrap-Up. Das heißt, er muss jetzt wieder von oben nach unten laufen, obwohl er gerade von unten wieder kam. Oh, du bist so geil. Schöner Flash von Faker und dann der easy Cleanup. Komm. Schlitz. Sehr schön. Sehr schöne Sache. Na, überconfident von Showmaker. Kann man wissen, dass der Nocturne die Ulti ab hat. Aber auch gut gepunished von Ona. Sehr schöne Sache, Harry. Das ist falscher Ehrgeiz von Damwon, right? Wir sind hier doch easy fein. Schönes Spellsheet. Schöne Sache, Harry. Schönes Spellsheet. Ja, super wichtig, super patient gewesen. Weder die Maokai-Ulti noch den Maokai-Q oder W geblockt mit seinem Spellsheet, sondern gewartet, bis das Renekton W kommt. Richtig schöne Reaction-Time. Gefällt mir sehr. Das große Problem ist 6 Scoobies. Jucken uns 6 Scoobies. Okay, muss Cleanse ziehen. Passt. Passt. Jucken uns 6 Scoobies. Ja, nicht wirklich. Nicht wirklich. Faker hier natürlich mit Absicht die WE-Kombo gemisst, ja, damit Showmaker falsche Confidence bekommt. Ganz lockeres Ding, ja. Falsche Confidence, damit dann auch der Overstep, wollte für den Dive gehen und dann ganz locker der Countergang von Ona. Oder was heißt Countergang? Aber der Gank. Super. Enlighten me. Warum wird Static Shift, also okay, Static Shift wurde 300 Gold billiger gemacht. Warum wird Static Shift aber wieder auf, auf Lucian gekauft? Für Wave Gear, I get it, aber rein für den Damage, also für den Poke und Damage ist es ja um einige schwächer als ein Stormrazor. Gutes Set für den Preis, das sehe ich auf jeden Fall. Also wie gesagt, die 300 Gold, das ist ein gutes Item, aber ist es besser als ein Stormrazor auf Lucian? Wie sieht es aktuell mit den Stacks aus? Wenn nächstes Mal der Smaller gehovert wird, gebe ich ein Update. Wer das Bot denn für... Ich bin kein Freund vom Herald. Ich bin wirklich kein Freund vom Herald. Ich glaube, er braucht... Small hat 85 Stacks. 85 Stacks, das ist sehr wenig. Also sehr, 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 sehr wenig. 85 Stacks bei Smolder. Ist ein hartes Ding. So, jetzt haben wir Botlane 4 zu 1 für free bekommen und jetzt engagen wir hier, finde ich... Showmaker wird auch weggepunished, hat kein Flash. Nein, bitte! Okay, Showmaker ist tot. Right? Okay, nice. Ja, Deeper chasen, wie gesagt. Wir haben dieses Playmaking, Nocturne Ulti an, Talia Ulti drauf. Ja, und dann kannst du einen Target picken, wie jetzt hier Showmaker in dem Fall. Aber, Mom! Gut. Ja. 93 Stacks bei Smolder. Alles darüber hinweg. So wirklich tief reinchasen geht nur, wenn du wirklich Head bist, ja. Und hier, ich glaube, fand ich das sehr gut, dass man da Richtung Mitte geschaut hat. Oftmals wird er halt überchased in den Jungle. Hier stattdessen einfach ganz locker für den Turret. Jetzt sehen wir es gleich nochmal. Talia Ulti kommt, Lichter gehen aus und dann ist es easy Playmaking. Ich glaube, Ona hat auch die Blast-Combo betätigt, sehr, sehr schön von ihm. Ja, gibt Showmaker nicht die Zeit, um zu escapen. Und dann hier nicht chasen, sehr wichtig. Ja, mit dem Turret direkt gepinkt. Geil. So, jetzt ist die Sache, wenn das... Midland-Turret gegen Smolder ist so wichtig, weil jetzt hat er keinen Safety Space mehr. Ne? Wir sehen jetzt auch schön die Lane geworden. Das heißt, sobald die Ona-Ulti ab ist, ich glaube, er könnte auch Level 11 hitten vor seiner nächsten Ulti. Dann muss Aiming jedes Mal auf Midlane respekten. Kann nicht nach vorne laufen. Wo ist eigentlich Tolkien? Der nüchtert aus. Der ist gestern eine Cola zu viel. Stacks sind 101 Stack. 104. Ich halte da auf dem Laufenden, keine Sorge. Das ist nicht gut für Damwon. Cleanse für Flash von Maokai. Wir freuen uns. Wir freuen uns. Yeah, that's a win. Maybe they thought that he was out of his cleanse. Because Flash for cleanse, obviously T1 is going to take that trade any time of the week. Bald 2 Items fertig bei Gumayusi. Und dann wird schön auf Poke gespielt. Finde ich sehr, sehr geil. Vor allem da der Midlane-Turret weg ist. Wie gesagt, Aiming. Einmal muss er die Nocturne Ulti respekten, das andere Mal muss er LUCIAN NAMI respekten, wenn da in der Mitte noch einmal ein Dash reinkommt. Weil wirklich, ne, Disengage haben sie nicht. Ja, er kann wegfliegen, der kleine Spyro, aber that's about it.
Oh, they're gonna commit to this. They really Das want wird this. 50-50, aber Maokai hat keinen Flash. Hat Might steal, and yes, he will. They're gonna pick it up, and T1 they just say no. That Maokai is too scary, and without Zeus, without TP, they have to run away. That's the big thing. DK, no, if we invest our TP, they cannot commit to this because Zeus can't join the fight. On the bright side, If they get a mid lane turret for this, there would still TP be bekommen von lots of Kingen. win as aiming. Ja, währenddessen wir bekommen den Midland hier. Woke up, the wall. Boah, geile Combo, aber es bringt nichts. Aber auch hier, es ist im Endeffekt nur ein Sidestone, right? Okay. Es ist im Endeffekt nur ein Sidestone. Wow, der halbe Turret ist das weg. Okay, das ist wieder scheiße. Ich bin am Überlegen, hätte man beim Drake potenziell die Maokai-Ulti mit Nocturne-Ulti blocken können, dann blockst du diesen einen Paar und alle stehen dahinter. Ob das möglich gewesen wäre? Ich verstehe aber, warum man den Fight nicht eingehen will. Währenddessen ohne Chase Lucian down, ohne Flash. Okay. Hör auf, hör auf, hör auf, hör auf. Hör auf, hör auf, hör auf, hör auf. Nein, nein. Oh, Faker. Ja, nein, nein, nein. Warte, Faker. As T1 are down members and DK are so fed at this point in time. Faker, he's trying to ride the wall, but that's not a flash, as you mentioned. Big shield's coming out, but he will die eventually. The question is, Smaller hat 128 Stacks. given the shutdown, and this is a massive swing. Der Top-Lane-Turret ist jetzt auch da. Lucid, is he gonna get taken down here? Mid-Turret ist jetzt auch down. Hat eine Weile gedauert. Ja. So, Brightside. Double TP raus bei Damwon, Double TP ab bei T1. So, jetzt schauen wir, wie sie das Sidelane spielen. Und für den nächsten Drake sollte der TP von Showmaker auch noch dran sein. Aber es ist halt so, ich bin der Nocturne. Ich sehe die Krabbe und ich werde auch hinlaufen. Ich sehe es. Ja, schöne Kombo von Faker, aber es reicht halt nicht. Das reizt nicht. Ja. Und dann kein Flash, keine Ulti, verdammt nochmal. Ja, aber ich bin der Nocturne. In diesem Play, ich bin der Nocturne. Krabbe ist Pflicht, so. 140 Stacks bei Smaller, das. Der hat noch ein paar Meter zu machen. Okay, irgendwie ist der Damage underwhelming. Gut, fair enough, sie haben alles draufgeknallt, Karma-Schilde und so weiter, aber... Yeah, good call. That was like 100%. Just abandon shit, man. Lohmann Gaming, ich will von dir nochmal hören, dass die LCK besser ist als die LPL. Ich möchte es hören. Ich möchte es hören. Bitte Lohmann Gaming, wenn du hier bist. Ich möchte das hören. Bitte. Ich möchte es hören. Ist fein. Ja. Weiterhin Double TP ab bei T1, kein TP ab bei Damwon. Das heißt, sie müssen sich entscheiden. Ne? Also gehen sie auf 4 Mitte auf eine Wave und geben dafür T1 einen Side-Push. Dann ist es einfach nur ein Spiel von Respekt. Ne? Ich sag nur TF. Cut the tape, cut the tape. Nice, nach 20 Minuten der Blue-Buff-Stil, das ist super huge, ne? Also, klar, das ganze Team nochmal Blue-Buff securen und dem ganzen Gegnerteam auch noch den Blue-Buff wegnehmen, ist schon stark. Ich bin noch nicht der größte Freund vom Static Shift, weiterhin. Hallo, Bertades. Stacks, 150 Stacks. 150 Stacks haben wir gerade. Ja, wird ein knappes Ding. Ich hoffe, ihr seid so im 24-Minuten-Territorium. Reicht das 3 Minuten für 5? Ne, reicht nicht. Das kann noch eine Weile dauern. Die späteren Zeiten werden hier sich durchsetzen. Katzen-Headset. Bitte einmal nachschauen, seit wann Tolkien anwesend ist. Erste Nachricht, 11:58 Uhr. Er war um 11 Uhr anwesend, tatsächlich. Er lügt euch nicht an, euer Streamer. Er lügt euch nicht an. So, jetzt haben wir das Ganze, na, Mid-Turret ist weg. Während das Mid-Turret bei T1 ab und Faker TP't auf Mid-Turret. Interesting, das heißt, sie wollen Early Position bekommen. Lucid hits level 11 by smiting away the big raptor. Wo ist denn Tolkien? Der muss sich von der Cola erholen, ne? Der hat gestern einen über den Durst getrunken. Also Gomayusi, der weiß aber auch ganz genau, da ist kein Hard Engage, ne? Also der sieht diese Plays hier, ne?
Ich liebe das. Wirklich, ich liebe das. Um was geht's bei Smolder? Er muss die 225 Stacks von Mana mit einem True Damage jumpen. Carrier. Mom kommt und sie ist fucking useless. Ja! 173 Stacks bei Smolder. Sehr schön Flash wieder raus bei Lucid. Das heißt, Guma kann hier eigentlich auf Midlanes machen, was er möchte. Liebe ich. Ich liebe das. Jetzt hier Wall von Faker. Lichter gehen aus und dann, ich glaube, du wirst sie halt nicht mehr in Engage finden. Oh, das ist falscher Ehrgeiz. Oder? Lucid wurde drüber gekickt. Es ist falscher Ehrgeiz gewesen. Nein. Although some low health bars here on the side of DK, and aiming still crucially not at 225. Hysterics! Ist okay. What are we doing? Ist okay. I was just about to say is, oh, Guma, go aggressive. 187 Stacks. He doesn't have a choice. Yeah. They have to get this. Das ist alles noch in Ordnung, oder? This is their window. The Smaller still only sitting at 187. But yeah, das ist alles noch in Ordnung, oder? Your engage just isn't that good. Like your counter engage is great. So, das Wichtige ist, also das große Problem ist, wenn hier nicht bald 187. Ja, 187. Yeah, well, I mean, he's been playing like it. Like with Maokai, you just can't really. Das große Problem ist, wenn hier nicht eine Soul Point Win Condition kommt, dann kann. Ja, ist schwierig, ne? Also hier rausstollen gegen Smolder, Maokai, Karma, ich weiß nicht. Die haben halt auch so hart für Zone Control, ne? Und das große Problem ist, du bist hier nicht in einer Position, wo du denkst, so, ja, nee, ein Droppen geht so und wir spielen Sideline. Das funktioniert halt gerade noch nicht. Und correct me if I'm wrong, aber der Smolder könnte hier auch Rapid Fire skippen, oder? Hat ja Melio W in der Theorie. Melio W auch ein Karma-Schild, um ranzulaufen. 197 Stacks. Weiß nicht, ob T1 Scaling hat. Ja, das ist sehr viel Individual Skill. Wir sehen auch, also der Damage-Bild, das ist nicht der höchste Damage-Bild von Faker. Das ist ein sicheres Ding. Das Seraph into Kryptoblume. Wobei sie sehr schnell prockt, ja. So, ja, hier ein bisschen falscher Ehrgeiz, hier noch reinzugehen, oder? Von Ona. Ich glaube, du hattest ja die Position und die Maokai-Ulti war auch schon raus. Das heißt, du hättest ja auch einfach Richtung Drake gehen können. Aliens for Life, vielen Dank für deinen 4. Monat. Wie stackst du Modder nochmal? Champions Hit mit Spells oder Minions / Monsters Last Hit mit Q. 205 Stacks bei Smolder. 213. Wir gehen in Dangerous Territorium. Oh nein. Healing reduction as well for carrier, but I don't know if that's enough. You know, like you can itemize as much as you want. Okay, Mid-Waves werden halt auch immer härter zu contesten. Wir sehen es hier. Der Mid-End-Turret, okay, was das Silver Lining ist, der Mid-End-Turret steht noch. Ja, der Mid-End-Turret steht noch, das heißt, da haben Guma und Carrier haben noch ein bisschen Safety Space. Sobald der weg ist, Grüße an den Bundestrainer. Grüße zurück, mein Lieber. Danke für den 2. Monat. Ja, dankeschön. You know that you're joking, okay? Und was man jetzt weiß, Lucid hat keinen Flash, hat keine Ulti. Das heißt, hier for free Silent Impression. Ich weiß halt nur nicht, ob er tatsächlich Progress machen kann. Warte mal. Ich glaube, Smolder ist voll. Zeig Smolder. Der hat gerade Crocs genommen. Zeig Smolder. Wir nehmen die Zeit, soweit ich sehe. 222. 25, 37. 25, 37 merken. Wir schauen zwischen nach dem Game. 25, 37. Wir schauen nach dem Game rein. Nicht jetzt schreiben. Schreibt nicht jetzt. Warte. Nein, schreibt nicht jetzt. Nicht jetzt. Naja, wir machen es nach dem. Wir machen es zwischen den Games. Er ist jetzt 25, 37 hat er voll gemacht. 25, 37 hat er voll gemacht. Fuck. Nicht jetzt, nicht jetzt. Ja, okay. Ich lieb's. Ich lieb's. So, unser Minigame ist vorbei. Ich lieb's. Nicht jetzt oder jetzt nicht. Warte mal. Naja. Gut. So, also Smolder's Folge ist like, jetzt wird's sehr gefährlich. Jetzt wird's um einiges gefährlicher. Lucid hat wieder Flash up. Wow, ist Lucid greedy. Actually, very difficult to kill, but they do take him out, and that might just be Baron for T1. Let's see if they want to start it up.
Oh, really rough there by Lucid. If he flashes over the wall immediately, then maybe they're able to get out of here alive. Instead, he ends up going down. That's no smite. This might be Ist ein interessanter Play gewesen. Jetzt auf einmal random. Warte mal, die kriegen jetzt random. Mom kommt, aber es wird nicht stealen. Der wird nicht stealen, der wird nicht stealen. Easy Smite. Damit ein Free Nash. Habe ich jetzt nicht auf meiner Bingo-Karte gehabt für das Game noch. Aber nehmen wir. Oh Gott, oh Gott, das ist Small OP. Oh Gott. Oh, Grundgütiger. Verlieren mit den Töt so. Und das hatte ich ja immer gesagt, so mit den Töt noch richtig das Silver Lining, dass Guma und Carrier quasi immer da die Safety haben von dem Töt. Jetzt ist er weg. Schwierig. Hat Carrier schon... Warte, was geht Carrier an Michael als Second? Als zweites? Nee, habe ich nicht gesehen. Ich glaube, es war nicht Michael. Also hier erstmal super später Flash von Luke. Also... Ich glaube, zu irgendeinem Zeitpunkt kannst du schon flashen. Klar, er weiß, im Hinterkopf hat er die Melee-Ulti, aber dann nochmal auf Fake reinzuflashen. Ich bin der Maokai. Ich bin der Maokai. Und ich bin auch die erste Person, die dann fragt, was mein scheiß Team eigentlich gemacht hat. Ja, Mike, vielen Dank für deinen 10. Monat. Ich bin der Maokai. Wie viele Stacks hat Smaller gerade, sage ich, sobald ich es nächste Mal habe. Bald Deathcap fertig. Serpentfang. Auf... Ich würde das Serpentfang vielleicht mehr auf Aatrox führen, ich bin mir nicht sicher. Chemisman, vielen lieben Dank für deinen Sub. 272 Stacks bei Smolder. Kleines Update. Chemisman, vielen Dank für deinen Sub. Smolder, ja, 272 Stacks hat er. Die Sache ist... Nee, da hat schon irgendeinen Sinn dahinter für die Wall. So, jetzt ist das Problem, jetzt haben sie wieder Position aufgegangen, aber es... Und das Geile am Maokai ist, er kann halt immer noch spotten, ja. Zeus aber Level 16, ne? Er spawnt jetzt in den Teamfight als Level 16 Aatrox gleich. Und wir ja, weiter noch Zeus schauen, weiter noch Zeus schauen. Ist auf einer fetten Flank. Oh. Applied Herdens über Static, das ist eine Frage, die ich nicht beantworten kann. Oh. Ja, Zeus immer noch auf der Flank. Zeus immer noch auf einer sehr guten Flank sogar. Vielen Dank für deinen Sub. Geil. Melee-Ulti raus. Mom kommt und jetzt Zeus auf einer fetten Flank. Zeus immer noch auf einer fetten Flank und der ist Tank. Stirbt jetzt, ja. Strong! Ich hab's doch gecallt. Auf einer Flank. Auf einer Flank. Und es zahlt sich aus. Es hat halt nur 30 Sekunden gedauert. Aber es war eine geile Flank. Wichtig. Super wichtig. Na, easy Cleanup. Sehr schönes. Warte, können die Mitte runterrennen? 30 Sekunden. Do not worry, says T1. All we need. Ist es Game Over? Nee, oder? Die spielen Mitte, warte, also sie könnten, Faker könnte theoretisch Toplane ulten, ja. Mein Makro, ja, super. Ja. Das heißt, Double Tier 2, Triple Tier 2 tatsächlich, maybe noch ein Inhib Mitte und that's about it. Das heißt, hier Tier 2 Töts nehmen auf Sideline, Inhib Mitte und dann gibt... Könnten hier auch schon jetzt basen. Double Inhib, nee, Double Inhib ist falsch. Ehrgeiz, hier ein Inhib ist fein, jetzt noch basen. Jetzt fragen, nehmen sie noch beide Buffs, weil Red Buff und Blue Spawn auch. Jetzt sehen wir hier, Zeus, er hat halt einfach so viel Patience. Ja? Das heißt, Zeus kommt gleich in die Backline rein, Mom kommt frühzeitig raus und dann, honestly, die Nami-Bubble hat so viele Cooldowns geforst, das ist actually insane. Ja, und dann Zeus, ich hatte schon so ein bisschen Angst, aber es ist halt ein Top-Laner. Ja, der spawnt Level 16 in den Teamfight rein und dann Q3 Flash. Ach so, ist wieder Full AP. Alles klar. Schöne Sache, Riot Games. Ja, und dann easy Cleanup. Zack. So, jetzt hier nochmal POV. Ja, ich will nochmal sehen, wie OP du bist. Q1, schön. Hält auch seine Profane Hydra sehr lange. Wow, das sind Top-Laner Balance. Hört man nur die eigenen Comps von ihnen? Ja, ne? Man hört nicht das Team, nehme ich an. Bekommt er so viel HP, weil es Aatrox... Ich glaube, das ist die Hidden Passive, oder? Niemand weiß, wie es funktioniert, aber deshalb mal Full HP. Hallöchen Michi. Ich habe außerdem gute Neuigkeiten. Ihr werdet euch freuen. Das wird so eine schöne zwischen den Games Pause. Es wird toll. E-Passive Ult. Ja, ja, safe. Ist nicht reingekommen.
Hear me out. 313 Stacks aus dem Smolder. Egal, was mir jemand von Riot erzählt, Losers Queue gibt's. So, gedroppt hab ich's. Macht mit der Information was. Es gibt Losers Queue, genau wie es die Hidden Pässe von Aatrox gibt. Der drückt seine Spells, auf einmal ist er wieder Full AP. So. Was bringt's mir, wenn wir Smolder mit Stacks hat? Später eine Runde Nurses Jungle für 10 Subs, Tolp in Victory. Jeder 100 Stacks, ich weiß nicht, wie sie es geändert haben. Und deine Execute Passive, die Smolder hat, geht auch hoch, je nach Stacks. Statistiken widersprechen dir. Ja, ich bin die Statistik, ich sag, die existiert. So. Demokratie machen wir hier nicht. Large amount of dollars in your wallet. Yeah, and right now, T1 obviously have that prerequisite amount of gold. Gibt's auch Losers Queue in LCK? Ja, die heißt, du bist nicht in Genji oder T1. Dann bist du automatisch in der Losers Queue gespawnt. So, Aiming hat 5 Items. Wir zählen die Boots dazu. Aiming hat 5 Items. Ja, und Guma hat 6. So. Also Guma 6, dann Faker auf 4,5. Ja, 4,5 mit Boots. Und Aatrox hat auch 5 Items. Ach, klasse. Das heißt, Fights werden super schwierig. Musst du schauen, wie viel Damage Aiming wirklich in Teamfights anrichten kann. Kind of trip over their own shoelaces a bit. Because and credit where credit is due, we've seen T1 get these type of miracle team fights, but I think generally the type of composition does feel like. Wer killt den Aatrox? As a great goal, or as a building type of style. Also Aiming, ja, aber wer killt den Aatrox? Was macht Guma? Wow, halbe HP. Wo ist denn die Wo ist der Aimings HP hin? Ach so. Ach krass. Ach krass, Riot. Ja, Lucy kommt nicht rein, schön in AOK Ulti. Wir müssen nicht fighten. Ist nicht notwendig. Gut. Nehmen wir dankend an. Nehmen wir also sehr dankend an. So, jetzt ist, also, das ist falsche Ärger. Was macht Damon? Also, Soul für Nexus Trade? Soul für Nexus Trade, ja. Sehen wir sonst in der LCS? Ach, und jetzt basen wir. Ja, da kommen auch, habt ihr den roten Fragezeichen-Ping auf dem Nexus-Game von den Gegnern? Also, T1 hat das auch nicht verstanden. Alles klar, da sind wir jetzt okay. So, was erhoffst du dir jetzt? Du erhoffst dir ein 50-50, nehme ich an, aber Lucid ist Level 13. Ja, weiß ich nicht. Du hast keine Maokai-Ulti? Für, was sind 15 Sekunden wahrscheinlich circa? Ja, okay. Ja, alles klar. Okay. So, wer hat Damon bezahlt von euch? Das ist jetzt die Frage. Wer hat die bezahlt? Ich war es nicht. Schöner Flash von Lucid, aber Faker hat Stopwatch, wenn ich mich recht entsinne. Ja, sehen wir auch, ohne dass jetzt sehr tief in der Backline rausrennen, wichtiger Call und dann ist Zeus hat in der Frontline sehr, sehr schön gespielt. Und er zieht halt die Attention von 3, macht die Lichter aus, du siehst gar nicht. Schönes Skill von Kellen, muss man sagen, aber es hilft, das reizt nicht. Aua. Aua. Ja, schöner Teamfight. Geil gespielt. Initial Cooldowns rausgeholt von Faker, indem er die Maokai-Ulti zieht. Und dann gehen die Lichter aus. Und er zieht Attention von 3 auf sich. Sehr schön. GG damit. Right? Ja, GG. Schönes erstes Game. Ein bisschen hat's gewackelt im Mid-Game und auch im Early-Game in den Counterplays, aber das ja, passt, oder? Passt. Wer bekommt Player of the Game? Eure Meinungen? Not the cleanest game of League of Legends. Guma did look quite strong there at the end. He certainly made that Lucian work for itself. Zeus. Ja, Zeus hatte schon ein gutes Game, ne? Aber ich glaube, ja, Zeus hatte schon ein gutes Game. Ja, bin ich d'accord mit. Ja, bin ich d'accord mit. Schöne Sache. So.